Johann Wolfgang von Goethe Zueignung Der Morgen kam, es scheuchten seine Tritte den leisen Schlaf, der mich gelinnt umfing, dass ich, erwacht, aus meiner stillen Hütte den Berg hinauf mit frischer Seele ging. Ich freute mich bei einem jeden Schritte der neuen Blume, die voll Tropfen hing. Der junge Tag erhob sich mit Entzücken, und alles war erquickt, mich zu erquicken. Und wie ich stieg, zog von dem Fluß der Wiesen ein Nebel sich in Streifen sacht hervor. Er wich und wechselte, mich zu umfließen, und wuchs geflügelt mir ums Haupt empor. Des schönen Blicks sollt' ich nicht mehr genießen, die Gegend deckte mir ein trüber Flor. Bald sah ich mich von Wolken wie umgossen und mit mir selbst in Dämmerung eingeschlossen. Auf einmal schien die Sonne durchzudringen, im Nebel ließ sich eine Klarheit sehen. Hier sank er, leise sich hinabzuschwingen, hier teilt er steigend sich um Wald und Höhen. Wie hofft' ich ihr, den ersten Gruß zu bringen, sie hofft' ich nach der Trübe doppelt schön. Der Luftgekampf war lange nicht vollendet, ein Glanz umgab mich, und ich stand geblendet. Bald machte mich, die Augen aufzuschlagen, ein innerer Trieb des Herzens wieder kühn. Ich konnt' es nur mit schnellen Blicken wagen, denn alles schien zu brennen und zu glühen. Da schwebte, mit den Wolken hergetragen, ein göttlich Weib vor meinen Augen hin. Kein schöner Blick sah ich in meinem Leben. Sie sah mich an und blieb verweilend schweben. Kennst du mich nicht? sprach sie mit einem Munde, dem allerlieb und treue Ton entfloss. Erkennst du mich, die ich in manche Wunde des Lebens dir den reinsten Balsam goss? Du kennst mich wohl, an die zu ew'gem Bunde dein strebend Herz sich fest und fester schloss. Sah ich dich nicht mit heißen Herzens Tränen als Knabe schon nach mir dich eifrig sehnen? Ja, rief ich aus, indem ich selig nieder zur Erde sank, lang hab ich dich gefühlt. Du gabst mir Ruh, wenn durch die jungen Glieder die Leidenschaft sich rastlos durchgewühlt. Du hast mir wie mit himmlischem Gefieder am heißen Tag die Stirne sanft gekühlt. Du schenktest mir der Erde beste Gaben und jedes Glück will ich durch dich nur haben. Dich nenn' ich nicht. Zwar hör' ich dich von vielen, gar oft genannt, und jeder heißt dich sein. Ein jedes Auge glaubt, auf dich zu zielen. Fast jedem Auge wird dein Strahl zur Pein. Ach, da ich irrte, hat ich viel gespielen. Da ich dich kenne, bin ich fast allein. Ich muß mein Glück nur mit mir selbst genießen, dein holdes Licht verdecken und verschließen. Sie lächelte, sie sprach, Du siehst, wie klug, wie nötig war's, euch wenig zu enthüllen. Kaum bist du sicher vor dem gröbsten Trug, Kaum bist du Herr vom ersten Kinderwillen, So glaubst du dich schon übermensch genug, Versäumst die Pflicht des Mannes zu erfüllen. Wie viel bist du von anderen unterschieden? Erkenne dich, leb mit der Welt in Frieden. Verzeih mir, rief ich aus, ich meint es gut. Soll ich umsonst die Augen offen haben? Ein froher Wille lebt in meinem Blut, Ich kenne ganz den Wert von deinen Gaben. Für andere wächst in mir das edle Gut, Ich kann und will das Pfund nicht mehr vergraben. Warum sucht ich den Weg so sehnsuchtsvoll, Wenn ich ihn nicht den Brüdern zeigen soll? Und wie ich sprach, sah mich das hohe Wesen Mit einem Blick mitleidiger Nachsicht an. Ich konnte mich in ihrem Auge lesen, Was ich verfehlt und was ich recht getan. Sie lächelte, da war ich schon genesen, Zu neuen Freuden stieg mein Geist heran, Ich konnte nun mit innigem Vertrauen Mich zu ihr nahen und ihre Nähe schauen. Da reckte sie die Hand aus, In die Streifen der leichten Wolken Und des Dufts umher. Wie sie ihn fasste, ließ er sich ergreifen, Er ließ sich ziehen, es war kein Nebel mehr. Mein Auge konnt im Tale wieder schweifen, Genn Himmel blickt ich, er war hell und her, Nur sah ich sie den reinsten Schleier halten, Er floss um sie und schwoll in tausend Falten. Ich kenne dich, ich kenne deine Schwächen, Ich weiß, was Gutes in dir lebt und glimmt. So sagte sie, ich hör sie ewig sprechen, Empfange hier, was ich dir lang bestimmt. Dem Glücklichen kann es an nichts gebrechen, Der dies Geschenk mit stiller Seele nimmt, Aus Morgenduft gewebt und Sonnenklarheit, Der Dichtungsschleier aus der Hand der Wahrheit. Und wenn es dir und deinen Freunden Schwüle am Mittag wird, So wirf ihn in die Luft, So gleich umsäuselt Abendwindes Kühle, Umhaucht euch Blumen, Würzgeruch und Duft. Es schweigt das Wehen banger Erdgefühle, Zum Wolkenbette wandelt sich die Gruft, Besänftiget wird jede Lebenswelle, Der Tag wird lieblich und die Nacht wird helle. So kommt denn, Freunde, wenn auf euren Wegen Des Lebens Bürde schwer und schwerer drückt, Wenn eure Bahn ein frisch erneuter Segen Mit Blumen ziert, mit goldenen Früchten schmückt. Wir gehen vereint dem nächsten Tag entgegen. So leben wir, so wandeln wir beglückt. Und dann auch soll, wenn Enkel um uns trauern, Zu ihrer Lust noch unsere Liebe dauern. Wir gehen weiter. Wir gehen weiter. Wir gehen weiter. Bis zum nächsten Mal. Ich bin ein Leere. Ich bin ein Leere. Du hast die Stimme,